Wer reitet so spät durch Nacht und Wind, es ist der Vater mit seinem Kind. Er fasst den Knaben wohl in dem Arm, er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst du, Vater, den Ehrenkönig nicht? Den Ehrenkönig mit Kronen und Schweif. Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Du liebes Kind, komm, geh mit mir, gar schöne Spiele spiele ich mit dir. Manche bunte Blumen sind an dem Strand, meine Mutter hat manche Gülden gewandt. Willst, feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten schön. Meine Töchter führen den Nächtlichen rein und wiegen und tanzen und singen dich ein. Dem Vater graust es, er reitet geschwind, er hält in Arm das ächzende Kind. Er reicht den Hof mit Mühe und Not, in seinen Armen das Kind war tot. Ein Film von Lotta, Ruben, Rubinja, Schüler und Schülerinnen der Oberschule Habenhausen, Klasse 7D. Treuen des Lehrpersonals, Frau Müller und Herr Schlöttge. Treuen des Lehrpersonals, Frau Müller und Herr Schlöttge. Treuen des Lehrpersonals, Frau Müller und Herr Schlöttge. Vielen Dank.